Stuttgart 21, ich versteh nur Kopfbahnhof. Dieses Bauprojekt ist doch kurz und direkt. Einfach doof, einfach doof. Stuttgart 21, mach den Park kaputt. 20 Jahre, nichts als Bagger und Schutt. 20 Jahre, nichts als Baustellenkrach für einen Durchgangswahnhof mit Buller auf dem Dach. Stuttgart 21, das Milliardenloch. Einen tollen Bahnhof, den haben wir doch. Drum sag ich dir, ich demonstrier in einem Fort, an jedem Ort. Untertitelung des ZDF, 2020